Mein Name ist Silvan Klaudrath. Ich bin quer durch Deutschland gereist, um mich mit den spannendsten Führungspersönlichkeiten Deutschlands auf einen Kaffee zu treffen. Heute bei Culture Coffee Christoph Jelanek, der CEO der Freenet-Gruppe. Bullshit-Bingo kennst du ja wahrscheinlich, das Spiel. Ja. Und da muss man ja dann immer Worte warten, bis die irgendwann vorkommen. Und momentan der Begriff New Work, wenn man den im Bullshit-Bingo auf seiner Karte hat, hat man wahrscheinlich ganz gute Chancen zu gewinnen. Was bedeutet das für dich überhaupt, New Work? Was ist das? Da kriege ich Pickel. Okay, wo? Ich finde es unmöglich. Also ich finde, hier wird wirklich alter Wein in neuen Schläuchen. Ja, also Homeoffice, das gibt es schon seit irgendwie 25 Jahren. Dass Männer und Frauen beide in den Elternzeit gehen, gibt es in vielen Ländern Europas schon Ewigkeiten. Und in vernünftigen Unternehmen wird es auch wenn es nicht in Betriebsvereinbarungen steht, schon lange gehandhabt, dass man Dinge so machen kann. Und die Flexibilität und so weiter und so weiter. Ich bin eher allergisch auf diese Eine hohle Phrase. Ja, nein, das ist ja okay. Aber ich habe dann ein bisschen das Gefühl, dass wir dann immer etwas, was es schon lange gibt, entwerten, wenn man jetzt plötzlich sagt, es kommt neu. Dann entstehen Bücher und dann reden alle drüber. Und alle die das vorher schon getan haben, ja, die denken sich dann, sagen wir mal, warum ist es eigentlich jetzt so großartig und warum werden Leute gehypt? Ich fand es so spannend, dass die ersten Manager in Deutschland Jeanshosen trugen. Das haben nur die gemacht, die super erfolgreich waren, weil alle gesagt haben, wenn ich nicht erfolgreich bin, dann wirkt das Lobby. So, plötzlich waren die da, jetzt sind sie gerade alle wieder weg. Und die immer cool waren oder die immer per Du waren oder die immer Jeans hatten, die haben sich plötzlich gedacht, warum kriegt jetzt etwas, was für mich eine Selbstverständlichkeit ist, so einen Stellenwert? Vielleicht bin ich da so ein bisschen ehrenkäsig. Du meinst, das ist ein sehr österreichisches Wort. Was ist das, ehrenkäsig? Naja, das ist, eigentlich fühle ich mich da so ein bisschen unter Wert geschlagen, dass plötzlich Dinge, die ich getan habe, Wahrscheinlich. werden jetzt so gehypt und ich muss mir dann noch rechtfertigen, ob ich sie auch tue. Und 2, 3 Leute ist es gelungen zu sagen, ich stelle mich an die Spitze der Bewegung. Verstanden. Das Da heißt, stand ich die ganze Zeit schon, ich habe noch nicht darüber gesprochen. Das heißt, irgendwie so ein Druck, der entsteht, auf einmal das hinterher plappern zu müssen. Ja, und trotzdem zu wissen, ich mache es doch die ganze Zeit schon. Ja. Okay, verstehe ich auf jeden Fall. Also in der Tat, für mich bedeutet der Begriff auch nicht so richtig viel, aber spannend zu sehen, dass es bei dir auch so ist. Ja, ich meine, wenn du in einem größeren Unternehmen bist, ja, für Startups ist das ja immer schick, ja, dann lesen wir dann alle und dann verkürzen die Arbeitszeiten, die sind alle super flexibel. Homeoffice, Klassiker bei uns. Warum gibt es bei uns kein institutionalisiertes Homeoffice? Habe ich gefragt, wie wir das machen für unsere Lagerarbeiter. Sollen wir dem dann die Paletten nach Hause bringen oder was? Ist dann unfair im Prinzip. Ist unfair. Also deshalb werden wir es tun. Und unser Außendienst, der hat das ganze Jahr Homeoffice, weil er Außendienst hat. Also wir brauchen individuelle Lösungen, aber nicht Buzzwords. Wo wir schon mal Buzzwords sind, in Amerika gibt es einen Spruch, der heißt, you want to soar like an eagle, but you have to fly with turkeys. Also im weitesten übersetzt, du willst wie ein Adler willst du fliegen, aber du musst die Truthähne halt mitnehmen. Ja. Und das ist ja ein kleines bisschen fies, weil ich meine, wer sind denn jetzt die Truthähne? Und wenn wir über Führung und Unternehmenskultur sprechen, wie sieht denn eine gute Kultur aus? Also müssen alle Adler sein oder muss es okay sein, dass man Truthahn ist? Oder was denkst du zu dem Spruch? Also ich glaube, das ist die Antwort. Ja. Also ich kann dem Spruch nichts abgewinnen. Es ist ja völlig, wenn wir alle Adler wären, dann wäre es am Himmel ziemlich dicht und unten gäbe es kein Futter. Ja, und wenn wir alle Truthähne wären, dann würden die Truthähne überhand nehmen, weil sie keinen natürlichen Feind hätten, nämlich einen Adler, der sie frisst. Ja. Ich glaube, du musst in jedem Unternehmen, in jeder Tätigkeit, in jedem Team, da musst du die haben, die gerne akribisch arbeiten. Es muss die geben, die den Überblick behalten. Die Kunst ist, die Zahl der Adler und der Truthähne in einem vernünftigen Verhältnis zu haben. Den Vogelkäfig ausgewogen zu gestalten. Ja, so ist es im Unternehmen auch. Was ich daran aber trotzdem spannend finde, ganz häufig ist es so, wenn man Leute erlebt, die mit sehr viel Ego zum Beispiel arbeiten, die sich sehr stark identifizieren, was ja auch gut sein kann mit dem Unternehmen oder mit dem Job, dass die dann halt sagen, ich werde zurückgehalten durch mein Team. Die sind alle nicht clever genug und ich bin hier der Adler und jetzt habe ich die ganzen Truthähne an der Backe. Was denkst du über jemanden, der so denkt? Also wenn mich jemand damit konfrontieren würde, dann würde ich erstmal mit ihm versuchen herauszufinden, warum er glaubt, also wo findet die Behinderung wirklich statt. Also ist es so, dass der wirklich zieht und die anderen sagen, wir wollen alle am Boden bleiben. Und ich würde mal fragen, also was kannst du denn an deinem
Führungsstil oder an deiner Interaktion im Team verändern, dass du mehr Freunde gewinnst oder mehr Mitstreiter gewinnst, mehr die Adler sein wollen. Mag ja sein, dass der eine sein Federkleid wechselt, um bei dem Bild zu bleiben. Darum geht es. Ich habe es nie erlebt, dass es wirklich so war, dass 5 gar nicht wollen und einer wollte und es war offensichtlich und alle anderen waren doof. Und meine Grundhypothese ist immer, es gibt keine Menschen, die etwas absichtlich falsch, negativ oder gegen die anderen. Es gibt es nicht. Die haben immer eine Motivation, die haben immer einen Grund, eine Verletztheit oder ähnliches. Das mag manchmal sehr anstrengend sein, dem auf den Grund zu gehen und man kann am Schluss entscheiden, jetzt wo ich es weiß, muss ich den aus dem Team rausnehmen. Aber als erstes glaube ich grundsätzlich ans Positive im Menschen. Bist du mehr Psychologe als Betriebswirt? Das klingt gerade ein bisschen so. Das ist das erste Mal, dass ich bei einer Frage stocke. Ja. Wenn ich jetzt sage, ich bin kein Betriebswirt, werden irgendwelche Leute sagen, dann darf das auch weiter nicht mehr machen. Nee. Ich glaube, dass das einzige Asset, das jedes Unternehmen am Ende hat, der Mensch ist. Und wenn man den Mensch vernünftig behandelt, dann wird er gut funktionieren. Das ist betriebswirtschaftlich gedacht. Und dazu muss man verstehen, wie Menschen agieren, was sie motiviert, was sie zurückschreckt, wo Ängste auftauchen und sich mit ihnen beschäftigen. Ich tue das gerne, deshalb habe ich die Personalabteilung immer bei mir behalten, weil ich da extrem viel Wert drauf lege, dass wir Personalentwicklung, Coaching, Gespräche etc. machen. Also Hobbypsychologe. Spannend. Profi-Betriebswirt, Hobbypsychologe. Sehr gut. Ich denke gerade wieder an meine Vergangenheit ein kleines bisschen. Ich habe damals bei eBay gearbeitet zum Beispiel, also großer amerikanischer Konzern logischerweise mit einer ganz bestimmten Unternehmenskultur. Und es gibt die klassischen Mission- und Vision-Statements, die du überall hast. Gerade bei amerikanischen Unternehmen ist das ja sehr gang und gäbe. Und eigentlich fand ich, hat die Kultur, die dort herrschte, so ein geflügeltes Wort, was jeder benutzt hat, ganz gut beschrieben. Wir haben zum Beispiel immer gesagt in einem Meeting, okay, wie sieht Erfolg eigentlich aus? Wenn man sich wenn wir gedacht haben, wir machen das und das, okay, aber wo führt das hin? Ist sozusagen irgendwie, was da mitschwang. Und ich fand, dass das so schön vorwärts gerichtet ist. Ja. Okay? Jetzt unabhängig von eurem Mission- und Vision-Statement, gibt es so ähnliche geflügelte Worte oder Dinge, die bei euch so ganz typisch sind, die damit vergleichbar sind? Also mir ist keines bewusst, jetzt muss man aber vorsichtig sein, ich kenne ja nur meine Umgebung und da bin dann ich wahrscheinlich eher der diese Worte sagt und ich kann nicht beurteilen, ob das in Abteilungen oder Bereichen, Funktionen, ob es so eine Tradition gibt. Ja. Es gibt schon Dinge, die ich als kulturprägend auch vorgegeben habe. Ich habe zum Beispiel in meiner Gegenwart ist das Wort Zuständigkeit verboten. Kannst du schnell erklären, warum? Ja, ich möchte wissen, für was bist du persönlich verantwortlich? Jeder Mitarbeiter muss mir sagen können, für was er verantwortlich ist. Zuständig ist so, mir wurde etwas zugeteilt, ich mache es halt, ich kann es nachvollziehen und repetieren und vielleicht verbessern. Verantwortung ist, ich denke ja ein bisschen drüber nach, warum ich etwas tue. Wenn ich Mitarbeiter sage, du bist dafür zuständig, dass morgens der Laden aufgesperrt wird, der sauber ist und dass wir am Abend 10 Verkäufe haben. Es ist für mich was anderes. Du trägst die Verantwortung, dass der Laden, dieses Ladengeschäft sich rechnet in allen Details und wir wissen, wir müssen viel verkaufen. Sauberkeit, Pünktlichkeit mag ein Beitrag sein. Das ist für mich ein gravierender Unterschied in der Kultur. Also das würde mir zu dem Thema einfallen. Und das andere ist, als wir mal diese Vision formuliert haben, das ist bei uns immer die richtige Wahl. Ich fand es sehr schön, die Idee mit immer die richtige Wahl, weil das lässt offen. Das geht in alle Richtungen. Wir müssen die richtige Wahl sein für unsere Kunden. Wir müssen die richtige Wahl sein für unsere Lieferanten. Ich muss die richtige Wahl sein für das Unternehmen. Ich habe täglich eine Verantwortung zu beweisen, dass ich zu Recht hier sitze und die richtige Wahl für das Unternehmen bin. Ist ja kein Ich fand das ganz schön. Ich fand das ganz schön. Gibt Leute, die finden es nicht so schön. Ich finde es vielleicht schön, weil ich es erfunden habe. Klingt logisch auf jeden Fall. Aber wenn wir nochmal über Erfindungen sprechen, dann haben wir vielleicht ja auch so ein bisschen eine Verbindung zu dem Thema Verantwortung, was du gerade, von dem du sprachst. Wer hat eigentlich die Verantwortung für Unternehmenskultur? Ich mache mal so ein Bild auf. Der CEO. Ja? Also, Der CEO. Und ich gebe hunderte Beispiele. Also John Ledger in den USA, T-Mobile, brillantes Beispiel. Elon Musk natürlich. Als der Herr Schremp vor ein paar Jahren bei Daimler angefangen hat, Jeans zu tragen und Schnauzer hat und ein bisschen lockerer wurde und geduzt hat, da hat er die Kultur verändert.
Der Kaspar Rohrstedt bei Adidas hat wahnsinnig viel verändert. Ja? Also am Ende, glaube ich, ist es die Person. Dass er dann Umsetzungsgehilfen braucht, ist völlig selbstverständlich. Alle Unternehmerpersönlichkeiten sind automatisch die Kulturprägenden. Ja? Deshalb für mich ganz eindeutig. Und wenn wir wieder in dem Beispiel bleiben und dann gibt jemand so eine Kultur vor, aber die setzt sich einfach nicht durch die Reihen des Unternehmens irgendwie durch. Ich habe so dieses Bild von manchen Leuten, die mit dem Begriff Unternehmenskultur nichts anfangen können, die sagen, okay, ja, das ist halt so eine Sache, um die kümmert sich ja HR. So, meinetwegen sagst du, der CEO ist verantwortlich und dann sagt irgendjemand im Unternehmen, sagt, ja genau, der CEO und HR müssen das mal machen. Das ist ja aber viel mehr, also müssen ja alle mitmachen. Ja, aber die Kultur, also HR oder irgendjemand kann ja keine Kultur machen. Eine Kultur... Wenn ich unser Unternehmen heute anschaue und jetzt mal 10 Jahre zurückgehe, oder jetzt gehe ich 15 Jahre zurück, dann ist 99% von dem, was wir heute tun, gab es vor 15 Jahren im Unternehmen nicht. Das ist also im weitesten Sinne durch Zukäufe und Fusionen im Kern zwischen 2007 und 2013 entstanden. Dann ist ja völlig klar, dass jede einzelne Einheit eine eigene Kultur hatte und die müssen wir zusammenführen und wir wollen eine Klammer drüber legen. Aber eine Kultur die ist ja immer existent, die erfinde ich ja nicht neu. Aber ich habe als CEO die Möglichkeit, für das ganze Unternehmen ein paar prägende Elemente zu definieren, im Umgang, in der Art, wie wir kommunizieren, was uns wichtig ist, möglicherweise in unserem sozialen Engagement, wie stark wir Stichwort Ökologie und so weiter bringen, wie wir mit personellen Veränderungen umgehen. Ja, das fängt ja an, wenn ich einen Mitarbeiter verabschiede, schicke ich dann eine E-Mail, Meier Müller-Schulze verlässt das Unternehmen zum 31.12. oder schreibe 3 Sätze dahinter. Wenn ich es 3-mal gemacht habe, werden die Leute verstehen, aha, das war eher positiv, das war neutral, das ist negativ. Aha, wir haben eine Kultur, die Unterschiede ausspricht und die wo unterschiedliche Bedeutung haben. Ich muss als CEO das nicht tun, ich kann es auch lassen, dann lasse ich die Kultur sich selbst entwickeln, tun die meisten aber nicht. Ja, verpasst man wahrscheinlich eine Möglichkeit. Aber ich kann ja nicht sagen, HR baut mir jetzt mal eine Kultur. Und natürlich, und das Phänomen an der Kultur ist ja, dass man eben nicht sagen kann, das ist ja keine Diktatur, wo ich sage, ab morgen müssen alle rote Hüte tragen und wir sprechen alle nur mehr Kyrillisch. Das ist nicht Kultur, das ist ein Diktat. Macht Sinn. Und dann kommen wir vielleicht zu den Tassen hier. Da steht ja drauf, Culture Eats Strategy for Breakfast. Okay, schon mal gehört, ja. Was sagt der Spruch? Was macht das mit dir, wenn du das hörst? Ja, es ist traurig, aber wahr. Ja? Es gibt für mich eine deutsche Übersetzung. Ich sage immer, das Tagesgeschäft ist der Feind der Strategie. Wir müssen in einer extrem unsicheren Welt heute trotzdem versuchen, 2-3 Jahre vorauszugucken und Richtungen abzuwägen. Und wir haben unser Geschäft unsere Mitarbeiter so eingedampft, so durchoptimiert, und wir sind überall knapp in Ressourcen. Du kannst nicht von jemandem sagen, mach bitte deinen Tagescheck, aber bitte ab 14 Uhr denkst du mal richtig locker über die Zukunft nach. Das geht nicht. Okay, also ist Kultur stärker, weil die Menschen das tun müssen und die Strategie nicht, du willst das sagen? Also ich habe mal einen Spruch gelesen, dass wenn die Leute in einem Unternehmen wissen, was nicht die Strategie ist, beziehungsweise was das Unternehmen nicht tut, ist das schon eine Riesenleistung. Den Leuten klarzumachen, was die Strategie ist, ich bin mir nicht mal sicher, ob das so wichtig ist, weil aus meiner Sicht in der breiten Gruppe, das ist was anderes, wenn du jetzt Start-up-mäßig Leute hast, die nach einem Purpose suchen, aber in der breiten Masse ist die Frage nach der Strategie immer eigentlich die verkappte Frage nach Arbeitsplatzsicherheit. Und mir hat es kürzlich sehr gut gefallen, wie der neue CEO von BMW auf die Frage, was die Strategie ist, gesagt hat, Autos bauen. Weil die werden die nächsten 100 Jahre Autos bauen. Wenn es sie weitergibt, schon, ja. Genau, also das ist völlig in Ordnung. Also ich finde auch die Strategie, ich sage selten das Wort interne Strategie, weil ich finde, es ist total verbraucht und ja, völlig wird inflationär verwendet. Was soll denn der sagen, was die neue Strategie ist? Breitere Frontscheiben? Nee, er baut Autos und er sagt weiter, technologisch die besten, Freude am Fahren und die üblichen Attribute. Aber da kommt nicht ein neuer und sagt, jetzt mal eine ganz neue Strategie.
Und das ist bei uns genauso. Ich werde es viel gefragt der Strategie, ich erzähle den Leuten das dann immer. Ich hatte mal im Führungskräfte-Meeting mir im Internet von anderen Firmen die Strategie runtergeladen und wenn du dann die 1 oder 2 Worte rausnimmst, die verraten, welche Firma es ist, habe ich das an die Wand gestellt und gesagt, so, jetzt, genau, dann habe ich gesagt, so, und jetzt wisst ihr auch, warum ich mit euch nicht über Strategie diskutiere. Sucht euch eine aus, mir ist wurscht welche. Steht immer das Gleiche drin. Schönes Bild. Bestes Produkt für die Kunden, rundherum zufrieden und wir wachsen.